ARD Text im Auftrag von Funk Die Jungs von Rockfish sind zurück. Mit einer neuen Platte im Gepäck soll den Fans jetzt wieder eingeheizt werden. Und es gibt dabei auch eine kleine Veränderung zur letzten CD, denn die drei singen jetzt auf Deutsch. Also wir wollen jetzt so mehr in die Richtung Deutsch gehen, weil wir eben finden, es gibt so wenige deutsche Bands in unserem Alter. Oder halt auch so Jugendliche und sowas, die denken halt immer so, ja Englisch, das ist so Sting. Aber es gibt halt so wenig Deutsche und wir wollen halt dann eher so in die Richtung Deutsch machen, weil es uns eben auch leichter fällt. Das neue Album heißt Going to Get Bigger. Der Titel wurde dabei ganz bewusst ausgewählt, ebenso wie das Albumcover. Also Going to Get Bigger heißt, dass wir jetzt gerade so in der Pubertät sind und halt immer größer werden. Dann sieht man da auch, wir haben ja da die Anzüge an und da sieht man halt, wir sind zwar noch nicht ausgewachsen, aber wir haben halt schon so ein Stück weit so die Anzüge an, so wie Erwachsene so. Also dass wir gerade so auf dem Geschäftsweg, dass wir gerade so größer werden. Wer die drei live sehen will, kommt am 28. April zum Greenhorn Festival ins Abdera in Biberach. Dort treten Rockfish mit anderen Bands auf.